Guten Morgen, die Dame. Wie kann ich weiterhelfen? Ich möcht ein bittchen gern auschecken. Zimmer 9, Wildmoser. Dann schauen wir mal. Zimmer 9, eine Nacht, im Voraus bezahlt. Ja, dann wünsche ich angenehme Heimreise, Frau Wildmoser. Ja. Und des geben's bittchen einem Zimmermädel. Meim Mo is nämlich irgendwie heit Nacht e kleines Malheur passiert. Die ganze Bettseiten is voll. Alles ganz braun. Es is em furchtbar peinlich, gell? Aber den kleinen Schoko-Osterhasen haben Sie schon gesehen, den wir Ihnen aufs Bett gelegt haben? Was, Schoko-Osterhas? Na, hab ich net gesehen. Ja, dann meinen Sie, das is gar kein Malheur, sondern das war der... Der Has. Ha, schauen Sie her. Da sagen wir ihm aber nix, gell? Weil der is so was von gut zum Haben, wenn der ein schlechtes Gewissen hat. Und? Alles erledigt. Auf Wiederschauen. Ja, gut. Wiederschauen, Herr Wildmoser. Wiederschauen. Hey, Sophie! Für dich. Hä, für was jetzt das? Von der Frau Wildmoser. Für den Schoko-Osterhasen. Oh mei, so eine liebe Frau. Ja, liebe Frau. Miststück. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.